War des alles? Ja gut, des war's schon. Mehr hammer net. Ja, was is dann des da? Ein Feuergolem. Goblinbeere. Nein. Wie springt der? Ja, da. Wart emal, diese Goblinbeere. Weg des, Jagdgeschick. Herrscherkraut. Ah, schau emal, des da. Ich hab en Haufe Kräuter und noch net hergenommen. Ausdauer. Hilft des was? Was hab ich dann noch? Sumpfkraut. Ein Harnischkraut hab ich net, oder? Schaut nix aus. Ja gut, ich tät emal sagen, ich schau emal, dass ich reinkomm. Goldader, oh, da schau her. Vor mir versteckt. Zombies. Da drin genauso. Allerdings is bei denen noch ein Hohepriester. Ein untoter Hohepriester. Und es is eine relativ harte Nuss, gell? Muss ich zugeben. Der, wenn er schlechte Laune hat, dann is Chaos angesagt. Wie mach ich des? Kann ich denn diese Zombies weglocken? Ohne dass mich der ansägt. Pass mal auf. Wahrscheinlich geht es auch nach hinten los. Oh Gott, da is er schon. Lauf! War nix, hä? Er hat die Lust verloren. Du Zombie-Arsch, geh her da. Da is schon wieder mehr passen. Er hat schon ausgeholt, schön. Er wartet, dass er mich umschießen kann. Auf jeden Fall sind zwei Zombies weg. Ja, der nächste Kandidat. Und er auch noch. Ja, wart einmal. Schau, dieser. Der, wenn mich trifft, dann bin ich im Arsch, gell? Im Arsch der Zombies. Lauf! Schnell weg da. Sag mal, was tut denn der da? Spinnst du? Was haben wir? Spinnen die alle? War das eine Abkürzung, ha? Kann ich das auch? Ja, sag mal, schau dir das an. Ein Bug. Bin der größte Bugjäger von ganz Myrtana. Aber das is bekannt, gell? Dass grad die 3 bugverseucht is. Und zwar ohne Ende. Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Zombies weggehört. Bleibt grad nur er da. Dieser Suppenkasper. Das Problem is, wenn der schießt, dann wachst kein Gras mehr. Das heißt, er muss sterben, bevor ich stirb. Schau. Der, wenn trifft. Dann bin ich tot, sagt das. Ich sag's ja. Jetzt is natürlich die Frage, wie greif ich den an? Normalerweise im Nahkampf, oder? Da hab ich die meiste Chance. Im Fernkampf net. Was tut der jetzt? Blöd schauen. Was sagt er denn zu Feuerpfeilen, ha? Geht er wieder obi? Ach so, der kann mich schmecken. Bitteschön. Wär natürlich sehr vorteilhaft, wenn ich treffen tät. Tu ich aber net. Jetzt. Jetzt brennen ihm die Kutten. Wart einmal. Jetzt kommen wir im Nahkampf. Pass auf. Geh weiter, Kumpel. Ich hab ihn gleich. Wo is mein Schild eigentlich? Da! Oh Gott. Auf jeden Fall liegt er, seht das. Die Sau, die. Und er hat nix dabei. Ja, sag einmal. Halt mein Schild, ich komm. Das schleicht immer. Auf jeden Fall is der Weg frei. Bedeutet natürlich, vom Tempel, tu ich nochmal speichern. Ach so. Noch net speichern. Ein bissel was haben wir noch vom Gesindel übrig. Hilft nix. Aber wenn's grad einer is, dann geht das noch. Weg das. Pflanz die nieder. Skelett, ha? Das is ein Bogenschütze. Weiß man net. Ah, da haben wir noch mehrere. Oh Gott, ich werd narrisch. Diese blöden Zombies. An jeder Ecken. Ja gut, ein Bogenschütze. Hat er mich überzeugt. Bedeutet, braucht die Kopfnuss. Wobei, wenn er schon kommt, machen wir's eben mit dem Schwert. Oh Gott, Kumpel, du hast deinen Arm verloren. Den überlauf ich. Pass auf. So schnell is der net. Weg damit. Jetzt kommen natürlich wieder her, diese Deppen. Also mal, hab's es eilig. Ja, schau mal des an. Ja, bin ich blöd. Des nimmt ja gar ka Ende. Einer bitte, einer, net alle. Weg des. Zwei Stück hab ich schon mal umgefuchtelt. Schau hin, wenn ich da steh, rennen se runner. Wenn ich da viri geh, kemmen se wieder. Dann fühlen sie sich wieder angesprochen. So wie er da. Das heißt, ich kann die Typen in Ruhe aufs Korn nehmen. Einer weniger. Jetzt kemmen se wieder. Er liegt. Ja, aber noch fünf. Bleiben nur vier. Weg des, im Gänsemarsch. Ab in die Gruft. Bleiben grad nur drei. Oh, der bleibt da. Zurück an die Front. Wie viele Pfeile hab ich noch? Genug, oder? Normal schon. Hab ich vorgesorgt. Is er fällig. Ja. Oder ich. Okay, Burm. Die Zombies sind weggert. Erst einmal. Aber wer weiß, wie viel da noch unten sind. Zumindest sind wir vorbereitet. Wart einmal. Bogen außer. Was sagt er? Ja, so mal. Was ist das für eine Puffbeleuchtung? Was sagt er? Ein Feind? Wo? Hier. Oh Gott, natürlich Zombies. Wo sonst? Au, der schluckt mich. Außi da. Alter, lauf. Die ganze Höhle ist verseucht. Weg mit dem. Jetzt kann er, hä? Der Fuchtelmeister. Hey, wart einmal. Und die machen gut Damage, gell? Diese blöden Zombies. Was? Wo? Kein Schwein da, schön. Was sagt er?